Heute hören wir Ich bin der Beste, eine tierische Geschichte, gelesen von Kerstin Kass. Die Tiere im Wald stritten sich, wer wohl der Beste sei. Man hörte nur noch Ich, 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 ich. Das war ein Mordsgeschrei. Der Löwe brüllte plötzlich: Halt! Mit Löwengebrüll, dass es nur durch die Gegend schallt. Seid mal, Mucksmäuschen, still. Ich bin der Beste. Ich bin der Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich. Ich bin unentbehrlich. Ich bin wunderbar. Die Elster zwitscherte vom Ast: Von jeglichem Getier bin ich, auch wenn es euch nicht passt, die Allerklügste hier. Ich bin die Beste, ich bin die Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar. Das ist doch alles Firlefanz, sprach der Auerhahn. Und er drehte sich im Tanz. Schaut mich doch einmal an. Ich bin der Beste. Ich bin der Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich. Ich bin unentbehrlich. Ich bin wunderbar. Da meldet sich auch noch der Pfau. Mir kommt grad in den Sinn, ich weiß nicht viel, doch eins genau, dass ich der Schönste bin. Ich bin der Beste, ich bin der Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar. Ich glaub mich, laus der Affe. Es weiß doch jedes Kind, so sprach die Giraffe, dass wir die Größten sind. Wir sind die Besten, wir sind die Allergrößten, wir sind hier der Star. Seid doch mal ehrlich, wir sind unentbehrlich, wir sind wunderbar. Es kommt nicht auf die Größe an, entgegnete der Floh. Es hält nur, wer weit springen kann. Ja, Leute, das geht so. Ich bin der Beste. Ich bin der Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich. Ich bin unentbehrlich. Ich bin wunderbar. Wenn ich so überlege, sprach der Fuchs, bin ich, lieber Herr Kollege, der Schlauste sicherlich. Ich bin der Beste. Ich bin der Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich. Ich bin wunderbar. Da meldet sich Frau Nachtigall und trällerte ganz leise, als wär sie auf dem Opernball, ihre schönste Weise. Ich bin die Beste. Ich bin die Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar. Da züngelte die Schlange wird jede Angst und Bang. Ich hab die größte Macht. Ich bin die Beste. Ich bin die Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich.
ändere stets mein Farbenlicht«, sprach das Chamäleon. »Ich glaub, damit erübrigt sich die weitere Diskussion. Ich bin der Beste, ich bin der Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar.« »Das ist doch wirklich allerhand! Es weiß doch jeder hier!« empörte sich der Elefant. »Ich bin das stärkste Tier! Ich bin der Beste! Ich bin der Allergrößte! Ich bin hier der Star! Seid doch mal ehrlich! Ich bin unentbehrlich! Ich bin wunderbar!« »Schlagt doch die Köpfe ein! Es ändert nicht daran«, sprach der Frosch, »weil ich allein am besten hüpfen kann. Ich bin der Beste, ich bin der Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar.« »Über solche Sachen«, sprach das Krokodil, »kann ich nur laut lachen. Ich fresse, wen ich will. Ich bin der Beste. Ich bin der Allergrößte. Ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich. Ich bin unentbehrlich. Ich bin wunderbar.« Da bellt der Hund in das Gewirr. »Eines ist wohl wahr. Ich bin des Menschen Lieblingstier. Darum ist mir längst klar, ich bin der Beste, ich bin der Allergrößte, ich bin hier der Star. Seid doch mal ehrlich, ich bin unentbehrlich, ich bin wunderbar.« Da flüsterte die kleine Maus: »Hört mir einmal zu, ihr Lieben. Ich sage es einfach gerade heraus, wir alle sind verschieden. Kommt, seid mal ehrlich. Keiner ist entbehrlich. Jeder ist ein Star. Jeder hat Talent, wenn man es erkennt. Wir sind wunderbar. Jeder ist ein Star!«